Herzlich willkommen, liebe 1000 PS-Fans aus Valencia in Spanien, wo Triumph seine neue Street Twin präsentiert. Ich habe eine Testfahrt schon hinter mir und bin erstmals leicht verletzt. Ich habe nämlich einen anderen Fahrer bzw. das Motorrad eines anderen Fahrers touchiert mit ungefähr 40 km/h plus, als ich mich mit der Kupplung gespielt habe. Der Hebel war nämlich etwas zu hoch oben montiert, also zu weit nach oben gedreht, und ich habe immer wieder das Fernlicht mit dem Hebel bedient. Das hat mich leicht irritiert. Bei sowas bleibt er normalerweise stehen und da fragt eine Mechaniker, dass er diesen Hebel reguliert. Ich nicht, ich habe mich damit gespielt und wie ich aufblicke, fahren alle anderen plötzlich nur mehr halb so schnell wie ich und ich berühre das Fahrzeug des Fahrers beim Auspuff, da ist dann die Aufhängung abgerissen, mein linker Fußrasten war verbogen und dazwischen waren meine Zehen. Dementsprechend geht es mir jetzt, aber ich werde durchbeißen und euch erzählen, wie die Street Twin gefahren ist. Lustige Geschichte, zumindest für mich. Beim Zusammenpacken für diese Testfahrt habe ich das hier gefunden, einen Triumph Modellkatalog von 2008. Ist also schon 7 Jahre her. Und da habe ich so reingeschaut, da ist auch die Preisliste von Österreich drinnen. Insgesamt sind es ungefähr 14 Modelle. Rocket 3, 3 Classic, 3 Touring, Sprint, Sprint ST und dann natürlich die Classic-Modelle Thruxton, dann 3 verschiedene Bonwheels und der Scrambler. Und da habe ich mir gedacht, so beim Durchblättern, viel hat sich gar nicht verändert in den letzten 7 Jahren bei Triumph. Und ich war froh darüber, weil das für mich bedeutet, dass sich eine Marke treu bleibt, dass sie die Modelle immer weiter verfeinert, dass sie Geschichte haben, Heritage, und auf die sie auch stolz sein können. Und genau auf das stehe ich auch, wenn man seine Modelle und seine Geschichte einfach pflegt und versucht, das Ganze aber immer wieder einen Schritt in die Neuzeit zu transformieren. Und genau das hat man auch mit der Street Twin probiert. Zur Geschichte der Bonwheel. Die Street Twin gehört ja zur Bonwheel Modellpalette mit insgesamt 5 Modellen. 2 Bonwheels, T120, T120 Black, eine Thruxton, eine sportlichere Thruxton R, alle 4 mit einem neuen 1200er Motor. Diese Modelle werden wir noch später fahren, ich glaube nächstes Jahr. Und eben die Street Twin, die von einem 900 Kubik Reihen Zweizylinder angetrieben wird, der jetzt, und jetzt kommt ein kleiner Schocker, 55 PS leistet. Triumph hat die Präsentation erst zu Mittag abgehalten, nach der Hälfte der Testfahrt, und hat uns raten lassen, wie viel Leistung der Motor wohl hätte. Wir haben alle doch deutlich darüber geschätzt. Das Entscheidende ist aber natürlich das Drehmoment, nämlich 80 Newtonmeter Drehmoment bei schon 3500 Touren. Zwischen 2,5, ein bisschen drüber, 2,750 und 4, 2,50 oder so, man kann also ungefähr 2,500 bis 4,500, haben wir richtig satten Druck, muss ich sagen. Ich war echt erstaunt und das ist ein echtes Genussmotorrad. Genau diese goldene Mitte hat Triumph versucht, richtig schön anzufüllen mit Druck, nicht mit Punch, sondern mit angenehmem Druck. Ich finde, das ist ihnen perfekt gelungen. Das Motorrad macht Spaß und ist absolut alltagstauglich und fahrbar zugleich. Also ganz eine runde Geschichte, das Motorrad für mich. Kurz zur Geschichte der Bonwheel, der Neuzeit. Im Jahr 2000 wurde die Bonwheel mit 790 Kubik vorgestellt, 2006 dann mit einem größeren 865 Kubik Motor, 2008 folgte dann die Einspritzung. 2009 kamen dann die Gussfelgen, wurden nicht von allen so gut aufgenommen, und 2014 dann New Church Sondermodell zum Beispiel, andere Sondermodelle, und jetzt eben komplette Überarbeitung dieser gesamten Bonwheel
Palette und das neue Modell, die Street Twin. Die hat jetzt einen 900 Kubik Motor, Leistungsdaten habe ich gerade erwähnt. Und auch das Chassis und das Fahrwerk wurden aber völlig neu überarbeitet. Ich habe bessere Ergonomie. Die Fußrasten sind eigentlich überraschend weit hinten. Man muss die Füße etwas kippen. Da muss man dann schauen, dass man vorne die Zehen nicht so weit runterhängen lässt, weil man sonst vielleicht in engeren Kurven mit dem Stiefel streift. Das muss man schon sagen. Allerdings ist die Schräglagenfreiheit absolut in Ordnung. Also überhaupt kein Problem. Ich mit meinen verbogenen Rasten bin dann leider doch oft leider am Asphalt angekommen. Aber mit normalen, nicht verbogenen sollte das eigentlich selten passieren. Wenn es um das Thema Ergonomie und Komfort bei diesem Motorrad geht, hole ich mir diesmal gerne eine zweite Meinung ein von Jens von unserem Schwesternmagazin Motorrad. Hallo Jens. Hallo, grüß dich. Wir kriegen immer wieder auf unsere Testberichte und auf unsere Vorstellungen die Frage, ist das auch ein Motorrad für große Leute? Ja, von Leuten, die 1,90 sind oder 2,40 Meter, so wie du. Und das ist ein relativ kleines Motorrad mit niedriger Sitzhöhe. Wie ist es dir gestern dabei ergangen? Also ich muss schon sagen, wenn du so hörst in den Presseinfos halt 750 mm Sitzhöhe, wird eng. Ja. Prinzipiell habe ich ja kein großes Problem damit, die Füße auf den Boden zu kriegen. Also es ist ja bei mir eher vernachlässigbar. Aber nichtsdestotrotz muss ich sagen, Triumph hat das eigentlich sehr gut gemacht, weil das größte Problem eigentlich aus meiner Sicht für lange Leute ist eigentlich immer, wo kriege ich meine Geräte hin? Stoße ich irgendwo an? Und bei der Triumph, bei der Street Twin ist es echt so, du hast hier die Tankausbuchtungen, die wirklich für die Knie genug Platz lassen. Du kannst auf der Sitzbank, auch wenn wir jetzt hier die Zubehörsitzbank haben, problemlos bei der normalen Street Twin vor- und zurückrutschen, sprich du bist bei der Sitzposition sehr variabel, sodass du dann einfach sagen kannst, okay, ich kann halt ein bisschen halt mich so anpassen, dass es halt hinhaut. Und von daher war ich sehr, sehr positiv überrascht, wie gut das trotz meiner 2 Meter, nicht 2,40 geklappt hat. Also von daher wirklich top und insgesamt so dieses Dreieck aus Fußrasten, Sitzbank, Lenker war echt für das, was wir gestern gemacht haben, lässiges Landstraßensurfen, ideal eigentlich. Ja. Natürlich würdest du sagen, so wenn du jetzt Autobahn fährst, ein bisschen länger oder sowas, was natürlich nicht der prinzipielle erste Einsatzzweck dieses Bike ist, dann ist es natürlich schon so nach einer Stunde oder sowas, zwickt es dann halt schon in die Kniekehlen, aber fürs lässige Cruisen halt mit dem Ding passt, kann man machen, klar. Ich hatte schon leichte Schmerzen in der Kniekehle, vielleicht aber auch wegen meines kleinen Unfalls am Anfang. Wer weiß das schon. Oder am Anfang des Tages diese kleine Berührung mit einem Kollegen. Prinzipiell die Fahrdynamik für dich und der Motor, warst du damit zufrieden? Eigentlich auch positiv angetan, weil natürlich haben wir dann irgendwann gehört, 55 PS, ist ja eigentlich ein Downgrade. Wir hätten alle eher ein Upgrade erwartet, gerade weil wir jetzt ja die Wasserkühlung dabei haben. Aber diese Abstimmung mit mehr Drehmoment, coolere Drehzahlmitte, hat es eigentlich positiv gemacht. Also du kannst das Ding einfach lässig übers Gas fahren. Natürlich, wenn du richtig vorwärts kommen möchtest, musst du halt drehen, weil das hilft halt nichts. Aber prinzipiell so fürs Fahren mit dieser starken Drehzahlmitte, mit diesen vielen Newtonmetern, ziemlich gut. Ja. Ich war auch total angetan von dem Aggregat, von der Auslegung, mit dieser starken Mitte. Ich war auch nie ein Begrenzer. Also bin nie in Versuchung gekommen, das wirklich auszudrehen, muss ich sagen. Letzte Frage. Welches Modell gefällt dir am besten von diesen Inspiration Kits? Ja, es ist natürlich klar. Also wenn man natürlich die hochgelegte Auspuffanlage sieht, leider die einzige, die nicht homologiert ist, weil der Cut halt nicht unterzubringen ist natürlich das Ganze so im Scrambler-Style schon irgendwie das, was so am meisten fashioned ist, ohne Frage halt, weil es einfach so ein bisschen herausragt. Wenn man sich jetzt vorstellt, vielleicht noch leichte Stollenreifen drauf und so weiter, dann ist das echt so was richtig cool rüberkommt. Leider, wie gesagt, scheitert es wahrscheinlich, wenn man legal unterwegs sein möchte, an der Auspuffanlage. Ja. Da sind wir auch einer Meinung. Ich stehe da auch ganz stark drauf. Ich hätte noch gerne
dann stärker profilierte Reifen, dass das halt wirklich dieses Scrambler-Bild perfekt macht. Danke Jens. Bitte, gerne. Ich hoffe, wir sehen uns bei weiteren Präsentationen noch 2016 und wünsche dir frohe Weihnachten. Danke gleichfalls. Macht's gut. Zur Ergonomie trägt vor allem auch der Sitz bei. Der ist auf einer Höhe von 750 mm angebracht. Da hat man fast schon so ein Cruiser-Feeling, wenn man oben sitzt. Also bis doch deutlich unter 1,70 hat man dann einen echt sicheren Stand. Mit 1,80 sitzt man eigentlich schon fast so. Also da sitzt man schon fast wie in einem Sofa drinnen. Das ist sehr, sehr angenehm. Der Sitz wurde auch um 25% aufgepolstert und der Federweg hinten um 20% erhöht. Was haben wir sonst noch für Annehmlichkeiten? Ich habe vorher schon den Kupplungshebel angesprochen, mit dem ich mich gespielt habe. Eine sehr positive Überraschung, man kann beide Hebel verstellen. Den Kupplungshebel in 4 Positionen und den Bremshebel sogar in 5 Positionen. Sollte man allerdings vor der Fahrt machen oder wenn einem während der Fahrt auffällt, dass das irgendwie nicht so passt, stehen bleiben und dann einstellen. Werde ich mir, glaube ich, ab sofort merken. Was haben wir noch? Die Spiegel. Interessant, die dürften, wenn ich da jetzt so drauf schaue, fast mit dem Lenker abschließen, stehen also nicht darüber hinaus. Das ist natürlich sehr gut im Stadtverkehr, wenn man sich ein bisschen durchschlängeln will, sofern man das darf. Man hat trotzdem einen guten Blick, relativ simpel gestaltet, runde Spiegel, nur da draußen, also ich habe da, das ist schwarz beschichtet und da habe ich aber das Aluminium satiniert, glaube ich, so wie das da ausschaut. Schönes Detail. Es gibt übrigens sehr, sehr viele schöne Details. Ich habe an der Sitzbank das Logo eingestanzt. Ich habe das hier auf der Lenkerbrücke. Vorne im Scheinwerfer habe ich dieses Triumph T drinnen. Also ganz feine Details, die sich Triumph da einfallen hat lassen. Es ist auch der Gesamteindruck von der Qualität her sehr hoch, von der Verarbeitung. Natürlich werden auch hier ein paar Plastikteile verbaut, also zum Beispiel die Kotflügel und andere Abdeckungen zum Beispiel, die man aber natürlich im Zubehör auch mit Metallteilen ersetzen kann. Allerdings fällt das nicht auf. Also es ist jetzt optisch nicht erkennbar, dass da jetzt irgendwas vielleicht unter Anführungszeichen ein bisschen billiger ist oder halt einfach Kunststoff und kein Metall. Stört überhaupt nicht, weil genau die wichtigen Details, wie zum Beispiel auch die Scheinwerfermontur, die sind dann wieder massiv. Also da hat Triumph genau gewusst, wo sie was einsetzen. Gefällt mir insgesamt extrem gut. Gesamteindruck von der Optik ist natürlich sehr simpel gehalten. Deshalb gibt es auch ein riesen Zubehörprogramm. Das habe ich in einem anderen Video vorgestellt mit den 3 Inspiration Kits, Scrambler, Brett, Tracker und Urban mit verschiedensten Auspuffanlagen. Jetzt von Vance & Heinz. Der einzige Wermutstropfen, die schönste und coolste Anlage, nämlich die der Scrambler, die hochgezogene, ist das einzige Teil in dem ganzen Programm, das nicht zugelassen ist. Aber naja, ohne Cut ist das halt nun mal so. Dann haben wir noch ein paar moderne Features, muss ich sagen, komfortabel. Ich habe halt einen Bordcomputer, da kann ich verschiedenste Daten anzeigen lassen, also gefahrene Kilometer, Tageskilometer. Hier habe ich Miles per Gallon. Ich weiß nicht, ob das dann im europäischen Raum die typische Liter auf 100 Kilometer Anzeige sein wird. Ich denke mal schon. Wir haben nämlich hier auch Meilen angezeigt, nicht Kilometer oder die Kilometer nur klein. Dann kann ich auch die Traktionskontrolle verstellen, ja, ABS und Traktionskontrolle. Und was ich sehr angenehm finde, das ist innerhalb von 1 Sekunde verstellt. Also man muss nicht auf 5 Sekunden lang den I-Knopf halten oder irgendwas anderes, sondern da gehe ich drauf, suche das aus. Ich glaube, nach 1 oder 2 Sekunden ist es sofort umgestellt, on-off, on-off. Wir hatten sehr gute Verhältnisse heute wieder. Ich habe nur am Schotter gemerkt, dass teilweise diese Traktionskontrolllampe leuchtet, aber sonst hätte ich es nicht gemerkt. Also es hat zwar wirklich sattes Drehmoment, aber außer im Regen oder bei schlechten Gripverhältnissen brauche ich die Traktionskontrolle nicht. Dann haben wir noch eine USB-Steckdose, Ride-by-Wire. Gasannahme ist, finde ich, hervorragend. Nur wenn man wirklich
auf 2000 Touren oder ein bisschen darunter, also richtig untertourig fährt, gibt es ein leichtes Haken, aber da sollte man sowieso nicht herumfahren. Die Kupplung ist unglaublich leichtgängig, die ist auch unterstützt. Also ich könnte damit wahrscheinlich eine Woche lang ununterbrochen fahren, was ich sonst nicht kann. Ich habe nämlich nach einem Tag, besonders auf der Rennstrecke, echt ein bisschen Aua da im Gelenk bei den Sehnen. Ich bin da ein bisschen empfindlich und das ist also irre leicht. Das ist richtig geschmeidig. Ist für mich ganz was Wichtiges, dass die Kupplung leichtgängig ist. Ich finde, das ist halt einfach nicht mehr notwendig, dass man da an einem schweren Stahlseil zieht. Der Sound, satt, genauso wie das Drehmoment, klingt das Motorrad auch, finde ich. Ich war ja schon bei der Vorstellung in London und da war ich gar nicht so begeistert. Da sind aber auch irgendwie alle Fahrzeuge gleichzeitig gelaufen und das war in einer Halle mit vielen Leuten. Aber heute, wenn da mehrere von diesen Street Twins laufen, das ist schon ein echt satter, angenehmer Klang. Und so wie die Serienanlage optisch eigentlich sehr gut gelungen ist, so ist auch der Sound. Also man muss da den Auspuff nicht ersetzen, wenn man nicht will und hat trotzdem eine ansehnliche und anhörbare Anlage. Das ist ja wirklich einmal was ganz, ganz Tolles. Heute nicht mehr so selbstverständlich, vor allem nicht in Zeiten von Euro 4. LED-Rücklicht habe ich, das ist auch ganz nett. Das ist ein Kreis, ein roter Kreis und wenn man bremst, leuchtet eben der ganze Körper, dieser ganze Leuchtkörper rot auf. Das ist auch eine kleine Spielerei, aber ganz nett, weil man sofort erkennt, das ist eine Street Twin, also wenn man sich auskennt. 5-Gang-Getriebe, exakt, alles, heute überhaupt keine Probleme. Ich bin auch teilweise ein bisschen schlampig, was das Schalten betrifft, aber heute war immer jeder Gang sofort drinnen. Der Motor wird flüssigkeitsgekühlt und durch diese ganzen Veränderungen am Motor, die übrigens optisch jetzt, finde ich, nicht negativ auffallen, das ist sehr, sehr schön gelöst, schaut immer noch hervorragend aus, also richtig klassisch und sauber und reduziert, ganz gut gelungen. Das hat insgesamt dazu geführt, dass das Fahrzeug, also der Motor, angeblich 36% weniger Treibstoff verbraucht. Ganz habe ich das nicht behirnt mit diesen Miles per Gallon. Wir haben es uns dann ausgerechnet, konnten es aber selbst kaum glauben. Wir lagen nämlich unter 4 Liter. Und bei den Präsentationen, wie bekannt, wird nicht allzu langsam gefahren. Es wird vor allem auch für die Kameras, für Fotos gefahren. Das heißt, oftmaliges Anstarten, wegbeschleunigen, ein bisschen schneller in die Kurve, Autobahn und so weiter. Und ich muss sagen, wenn das unter 4 Liter liegt, was ich zu Hause nochmal nachprüfen werde, dann finde ich das sensationell. Unglaublich, also so ein klassisches, schönes Eisen mit so einem angenehmen Druck, so homogen, mit diesem geringen Treibstoffverbrauch, das ist echt eine Sensation, finde ich. Noch ein paar andere technischen Daten, die wir heute erfahren haben. Radstand beträgt 1439 mm, das Trockengewicht 198 Kilogramm, vollgetankt mit allen Flüssigkeiten 217 Kilogramm. Das ist angenehm, man spürt das zwar ein bisschen im Stand, also so hin und her schwenken. Die Front ist auch ein bisschen starr, sage ich einmal. Also es ist natürlich kein hyperagiles Motorrad, aber sehr beherrschbar, genauso wie der Motor eben so schön homogen ist, ist einfach auch dieses Handling des Motorrads. Wir haben einen verkleinerten Tank, 12 Liter nur, ja, aber bei dem Verbrauch kein Problem, schätze ich einmal. Die Bremsen sind auch sehr positiv hervorzuheben. Die haben angeblich, also laut Triumph, einen Bremsweg von 36 Metern aus 100 km/h. Das ist angeblich eine Topleistung bei den Triumphs. Es dürfte das Ganze so gut balanciert sein, ja, also zwischen Vorder- und Hinterachse,
dass diese Bremsmaße habe ich leider noch nicht. Ich weiß nicht, was das ist, eine 300er Scheibe vielleicht. Dafür, dass die Bremse jetzt nicht großzügig ausgestattet ist, ist es ein sensationeller Wert. Und das habe ich heute auch gemerkt. An der Bremse habe ich wirklich nichts zu bemängeln. Die Bereifung kommt von Pirelli, nämlich der Pirelli Phantom. Der ist vom Profil her neu designt worden, leistet angeblich auch mehr Laufleistung, Grip, natürlich wie immer bei Reifen verbessert worden. Hinten habe ich die Maße 150, 70, 17 und vorne muss ich leider auch schauen. Vorne habe ich die Maße auf jeden Fall 18 Zoll und zwar 190 und 18. Das Ganze auf so 10-speichigen Gussfelgen montiert. Es gibt natürlich auch die richtig edlen Speichenfelgen. Ich hätte gerne eine abgefilmt, aber es ist leider nirgends montiert. Das wäre zum Beispiel meine erste Wahl. Wie vorher schon angesprochen, gibt es ein riesiges Original-Zubehörprogramm. Das kann man sich dann natürlich gleich beim Händler montieren lassen. Eine Ausgangsbasis sind diese 3 Inspiration Kits, die ich in dem anderen Video besprochen habe. Das heißt, da sind immer nur 5 Teile dabei. Man kann natürlich aber noch viel mehr montieren. Und ich finde, die Idee ist gut, weil sich die Kosten dieser Inspiration Kits in Grenzen halten, also relativ in Grenzen halten. Ich habe hier die Preise für die Inspiration Kits in Deutschland und Österreich. Urban Kit kostet zum Beispiel 1.550 €, der Bread Tracker 1.730 € und der Scrambler ist der teuerste 2.390 €. Natürlich ist es nicht wenig Geld, aber im Vergleich zu anderen Firmen, die Ähnliches anbieten, ist das, finde ich, in Ordnung. Man hat da ja auch sehr, sehr hochwertige Teile dabei, eben beispielsweise diese Vans & Heinz Anlagen und LED-Blinker, diese wunderschöne Sitzbank. Also das ist das Geld wert. Mir wäre es jedenfalls das Geld wert, weil so ein Motorrad muss man einfach individualisieren, finde ich, auch wenn es jetzt in der Basisversion auch sehr ansehnlich ist, in 5 verschiedenen Farben erhältlich, 3 davon allerdings schwarz und dann noch rot und silber, gefällt mir besonders gut, die silberne Version mit diesem Logo und dem Balken, der da so aufgeklebt ist und aber drüber lackiert, glaube ich. Also ein Top-Neuzugang für mich. Ich bin echt überrascht, weil ich habe mir gedacht, okay, die 1200er Modelle, die gehen sicher richtig gut, aber das 900er Modell, naja, mit 55 PS und so, das wird so lala sein, aber es ist irgendwie genau das Gegenteil. Es ist ein richtig sattes Eisen, reduziert, so wie ich es mag, und lässt einfach viel Freiheit für individuelles Customizing. Naja, da komme ich zum Schluss wieder mal zurück auf das Jahr 2008 und auf diesen Katalog. Wenn viele oft jammern, dass sich bei manchen Marken vielleicht wenig tut, das schaut nur auf den ersten Blick so aus, finde ich. Also was sich da getan hat von Generation zu Generation, beispielsweise bei den Bonvilles, bei den Classic Bikes, wenn man da genauer hinschaut, dann sind das richtig große Schritte, Meilensteine eigentlich fast. Und ich glaube, das Motorrad kann man durchaus wieder als Meilenstein bezeichnen. Und ich bin echt schon gespannt auf die großen, auf die 1200er Modelle, Thruxton und Bonville, wie die gehen. Also das muss ja, naja, also wenn ich das jetzt hochrechne, unglaublich sein. Und ich freue mich schon, das wird Anfang nächsten Jahres passieren. Ich genieße jetzt noch den Abend in Valencia, bedanke mich fürs Zuschauen. Wenn es euch gefallen hat, schenkt mir einen Daumen hoch, abonniert unseren Kanal, schaut euch andere Videos von uns an und hinterlasst uns bitte auch einen Kommentar. Vielen Dank und bis zum nächsten Mal.